Musik Ein kleines Gute-Nacht-Gedicht für Dich Wünschst Du Dir einen schönen Traum? Komm, wir gehen zum Mondlichtbaum. Die Blüten leuchten blau und weiß, rieseln sanft auf unseren Geist. Auch Seifenblasen schweben schon zum Land, in dem die Träume wohnen. Die Ruhe kehrt ein, der Traum beginnt. Wir fliegen fort auf Wellen aus Wind. Lassen uns treiben, vergessen die Zeit, genießen die Freiheit der Unendlichkeit. Die Wellen des Windes wirbeln uns auf. Du fliegst nach oben, ich geradeaus. Doch alles ist gut, hab keine Angst. Der Traum wird Dir zeigen, was Du alles kannst. Du liegst in den Wolken, wo der Mond Dir lacht. Er hat Dir ein schönes Geschenk mitgebracht. Es ist die Zuversicht, die Dein Herz tief berührt und Dich durch ganz neue Welten führt. So bist Du da, am Meer, am Strand, die Füße im Wasser und Sand in der Hand. Hörst das Rauschen der Wellen, Fische, die springen und leis in der Ferne sogar Meerjungfrauen singen. Die Sonne lacht auch, strahlt Licht auf Dein Bauch und schenkt Dir einen wärmenden Hauch. Gedrängt in Liebe, die tiefen Seelen Frieden bringt. Du weißt jetzt sicher, dass Dir alles gelingt. Willst auf den höchsten Berg nun steigen. Dein Mut wird Dir dafür jemanden zeigen, denn auf den Gipfel wartet ein besonderer Gast. Er macht Dir schon seit Jahren Rast. Du blickst verwundert ein heller Schein. Wer ruft Dich da zu sich hinein? Ein letztes Geschenk wird Dir gegeben. Von Dir selbst, Dein Ich, Dein Leben. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Du weißt objetivo das fühlt.